Bei Mo verlegen wir auch noch zusätzlich eine Rückfahrkamera, weil Mo hat natürlich von Kenwood eine Multimedia-Navigationseinheit drin, wo man natürlich auch umschalten kann auf Rückwärtsgang an. Ich schaue alles nach hinten, weil der Mo ist Autofahren und so. Rückwärtsfahren könnte etwas deutlich werden. Wir verlegen das Verlegekabel von der Rückfahrkamera in dem Fall mit dem Cinch-Kabel gleich zusammen mit rein. Dann ist das Thema auch schon beerdigt. Alte Rückfahrbeleuchtung, die machen wir raus. Von Zenec gibt es nämlich die Rückfahrkameras bereits so, dass man sie gar nicht mehr sieht. Die kommt nämlich in die Beleuchtungseinheit rein, beziehungsweise die wird ausgetauscht und auf einmal habe ich eine Kamera mit dabei und ich sehe sie nicht mal. Müssen wir halt mal schauen, wie wir es mit der Verkabelung machen. Das ist natürlich schon ein bisschen ein Act. Das ist wegmachen. Das ist ja jetzt eigentlich auch kein so ein Problem bei der Kiste. Dann kommen wir besser ran. Mo, das Nummernschild müssen wir sowieso später nochmal komplett entsorgen. Also nicht das Nummernschild, aber den Nummernschildhalter. Weil, was machen wir, wenn der Bass richtig loslegt im Auto? Bitumenschlacht, und zwar am Nummernschild, weil es gibt nichts Schlimmeres als ein Drrr, Drrr, Drrr. Wie asozial ist das? Das braucht kein Mensch. Mit drinnen hört es zwar nicht, aber die Omas nebendran, die regen sich echt drüber auf, also machen wir es gescheit. Gut, also um die Kamera rauszunehmen, hier wird es links eingeführt und nach rechts oben geklippt und genauso geht es ja auch wieder raus. Und dann muss das ausgehängt werden. Wie geht das? Da ist was. Jetzt. So. Hier ist im Prinzip nur die Beleuchtung drauf, also Plus und ein geschaltetes Plus in dem Moment, wenn man das Licht anmacht, dass hier die Beleuchtung angeht. Und genau das müssen wir auch noch abgreifen für die Kamera, weil wir machen die Beleuchtung raus. Die neue Beleuchtung ist bereits hier installiert mit Kamera und wir müssen natürlich jetzt die Beleuchtung hier auf die Kamera mit drauf bringen. Und unser Kamerakabel ganz nach vorne zum Autoradio bzw. zum Multimedia-Gerät führen. Klick. Ich zeige euch jetzt mal, wie man richtig lötet. Und das ist ja, glaube ich, ziemlich wichtig, weil oft sieht man Lötstellen, die sind einfach nur irgendwie geklebt und nicht wirklich gelötet. Beide Enden schön zusammendrillen. Das zwickt man auch wieder so ab, dass noch ein Stück übrig bleibt an dem eigentlichen Stecker, weil wenn man mal jemals wieder zurückrüstet, dann können wir auch die Kabel wieder nehmen, was jetzt relativ unwahrscheinlich ist. So, dann machen wir das alles ein bisschen weg hier. Ja, bleibst du da? Schrumpfschlauch heißt das große Thema, damit es nachher auch wieder schön dicht ist und nichts rosten kann. Dann haben wir unseren Schrumpfschlauch schon mal drüber. Hier machen wir das gleiche ebenfalls. Abisolieren, zusammendrillen. So, und dann kommen wir auch schon zum Löten. Und wie lötet man richtig? Und zwar tun wir jetzt mal beide Enden einzinnen. Und das funktioniert in dem Moment, wo ich hier ein kleines Zinnbad mache. So, und dann lassen wir das Zinn einfach über die Kupfern einziehen. So, und vor allem muss es danach noch glänzen, weil es dann einfach nicht zu heiß wurde, das Zinn. Und wenn das nämlich zu heiß wird, dann wird das porös und dann hebt es eben nicht mehr gescheit. Und das gleiche machen wir auch hier. So, eingezinnt und eingezinnt. Na. Das läuft jetzt nachher einfach zusammen, die zwei Sachen. Die verbinden sich so. Und kurz anziehen lassen und dann ist es auch schon kalt und kann weiterverwendet werden. Ob das jetzt wirklich der Lötleergang ist. So, damit sind die einfach schon richtig zusammengelötet. Die Schrumpfschläuche drüber, schön mittig machen und am besten den Lack anbrennen oder auch nicht.
auf jeden Fall gut schrumpfen. Dann sieht man auch die ganze Kontur von dem, was sich drunter verbirgt. Und fertig. Rein theoretisch könnten wir jetzt das Licht anmachen. Ja, kannst du mal kurz machen. So, wunderbar. Und funktioniert auch. Jawohl, wunderbar. Wir müssen jetzt dann nur noch schauen, dass wir unser eigentliches Kamerakabel einmal durch die Heckschürze in den Innenraum bringen und verlegen das Kabel dann wiederum mit den anderen Kabeln direkt bis zum Autoradio. Um an das Kabel richtig rankommen zu können, wo wir jetzt da durchlegen müssen und in den Fahrzeuginnenraum legen müssen, macht man den Abschlussgummi hier komplett weg. Dann kann man auch unten in diese Verkleidungsteile reinlangen und man fängt dann an, von oben her das so zum Entriegeln. Schau mal, also man kann jetzt hier senkrecht sind 2 solche Clips drin an der Seite. Auf der anderen Seite natürlich genauso. Ich habe jetzt vorhin schon mal alles rausgemacht. Da muss man schon ein bisschen rangehen an die Sache. So, und jetzt zeige ich mal ganz kurz, wo hier die Clips versteckt sind. Die sind nämlich hier einmal waagrecht an der Verkleidung dran und einfach auch nochmal senkrecht, dass man weiß, wo die ganzen Teile versteckt sind, um die Kraft richtig zum Enthebeln, ohne dass man irgendwelche Clips abreißt. Und so, dann können wir das mal alles auf die Seite legen. Den Gummi auf die Seite. Und jetzt können wir an der Seite innen drinne, da muss man hierher kommen. Da sind auch nochmal ein paar Clips drin, so runde Clips, die man mit einer Entriegelungszange oder mit einer Entclipszange auch sehr leicht wegbekommt. Und dann kann man die ganze Seitenverkleidung ebenfalls wegmachen. Und da drunter auf der Beifahrerseite, da verbirgt sich der Schacht, wo das Kabel herkommt, wo ich jetzt von außen wieder nach innen reinkommen kann. Ich habe bereits ein Kabel von hier oben, von unserem Schacht, wo die alte Beleuchtung drin war, ein Durchzugskabel durchgelegt. Das habe ich im Prinzip bloß reingeschoben und habe geschaut, dass es unten wieder rauskommt. So, das machen wir einfach daran fest. Und das können wir jetzt nach unten rausziehen. So, da haben wir es schon. Und spaßeshalber können wir auch eigentlich gleich das ganze Ding wieder komplett einhängen, weil wir sind dann eigentlich fertig. Und so schaut nachher die Kamera aus. Also völlig unsichtbar. Hier sind wir eigentlich auch schon wirklich fertig mit dem Montieren. Jetzt müssen wir nur noch schauen, dass wir unser Kamerakabel einfach noch restlich in den Kofferraum mit reinziehen. Achtung, da unten drin ist natürlich auch der Auspuff. Das heißt, das Kabel sollte natürlich so verlegt werden, dass wir nicht direkt auf den Auspuff kommen, weil was passiert? Klar, das Kabel schmilzt. Wenn man so ein Kabel durch so eine Gummimuffe durchzieht, die eigentlich in sich natürlich auch schon irgendwie möglichst wasserdicht verschlossen ist. Naja, da kommen wir mal zurück in die Praxis. Ich kann jetzt nicht das ganze Ding hier aufmachen, bis zurück aufmachen, irgendwo unten drunter. Wir zwicken uns ganz einfach hier ein kleines Löchlein rein. So, ziehen da unser Kabel durch. So, und jetzt bin ich auch durch diese wasserschützende Gummimuffe durch. So, da lassen wir ein bisschen was nach unten Luft. Und jetzt machen wir nochmal eins. Jetzt kommt natürlich unser Bitumenband wieder zum Einsatz. Bitumen ist auch ein Dichtmittel. Und das tun wir ganz einfach um die Stelle drumherum wickeln. Und tun es gescheit andrücken, dass es einfach so nochmal abdichtet zusätzlich. Und damit haben wir uns mindestens 1 Stunde Arbeit gespart, nur wegen dem Kabel durchführen. So, und schon haben wir unser Kabel von der Rückfahrkamera im Fahrzeug drin. Der Rest ist jetzt eigentlich ein Kinderspiel. Kabel verlängern, bis zum Radio vorziehen, Ende, fertig. Zusammenbauen und gut ist. Jetzt müssen wir einfach wieder darauf achten, dass die Clips in der richtigen Reihenfolge wieder reingeklippt werden. Und zwar erst in dem Fall die senkrechten, weil die waagrechten, weil die senkrechten, die kommen ganz zum Schluss wieder oben drauf. Und jetzt muss halt jeder Clip erstmal seine Position finden.
So, das hört sich doch gut an. Da an der Seite, Klick. Und an der Seite waren wir vorhin schon drin. Jawohl. Gut. Und jetzt von oben runter. So, das war das leichte Ritz. Und jetzt ist drin, jetzt können wir unseren Gummi wieder hier drauf machen. Also den Dichtungsgummi, Leute, nicht das, was ihr schon wieder denkt. Zweideutiges Aussprechen von eindeutigen Sachen. Ich bin Profi bei sowas. Ich bin Profi. Alles wieder dran. Gut. Kamerakabel verlegt. So. Was machen wir jetzt? Wir tun das Nummernschild richtig verkleben mit dem Ganzen, weil wenn da richtig Bass kommt, dann fängt natürlich alles zum Schwingen an. Und ihr kennt das bestimmt, jeder kennt solche Autos, wo ein richtig geiler Sound drin ist. Innen drin mag es sich ja echt geil anhören, aber von außen tut es dann brrz, brrz, brrz. Nein, bei uns nicht mehr. Wir verkleben Nummernschilder. Und zwar wieder mal mit was? Mit Bitumenband. Und allein dafür bekommt das Bitumenband eine goldene Auszeichnung von AAS24.com, weil wir benutzen das dermaßen oft. Und das ist einfach genial. Das Nummernschild ist so leicht, das fällt nicht von alleine weg. Bitumenband darf man jetzt nicht verwechseln. Bitumenband ist kein Kleber. Bitumenband ist ein Haftmittel und fällt natürlich irgendwann weg, wenn man ein zu großes Gewicht dran hängt. Und das darf natürlich nicht sein. Das tun wir aber nicht. Mit einem Nummernschild, das kann man höchstens mal im Sommer, wenn es richtig warm wird. Und es fängt tatsächlich an zu rutschen. Und das sieht man lange, lange vorher, wenn es ein bisschen schief hängt. Dann nimmt man mal ganz kurz ein bisschen Kraft in die Hand, rückt es wieder zurecht, gerade auf die gleiche Linie und dann ist es wieder gut. Aber ich glaube, das ist der kleinere Punkt. Wichtig ist, dass da nichts scheppert. Und scheppern tut es natürlich in dem Moment, wenn man so ein Teil dazwischen hat, so ein Plastikding, das keine richtige Verbindung hat und alles tut nur noch rumklappern. Und das kann natürlich jetzt gar nicht mehr passieren, weil das Nummernschild direkte Verbindung hat und gar keine Luft hat, abzuhauen. Das klebt wie Atze. Also nicht klebt, es haftet wie Atze. Ja? Nein, um Gottes Willen, nicht festschrauben. Scheißegal. Dann hätten wir ja wieder Löcher drin im Nummernschild. Schaut doch scheiße aus. Einfach nur festkleben. Das habe ich bei meinen allen meinen Autos bisher gemacht. Und damit erledigt. Passt, braucht ihr euch keine Gedanken machen. Und schaut mal, fällt die Rückfahrkamera auf? 0,0, die siehst du gar nicht. Einfach supi.